Oh. Oh, du bist hure schnell. Oh ja, wieso? Ah, wenn du runterdrückst, Musst dann bist du drücken. Schneller. Ja, siehst du mich? Schon, hä? Ja, So, machen wir Formationsflug. Ich komme mal zu dir rüber. Oh. Oh. Hui. Oh, weh. Wie lange können wir noch fliegen? Oh, noch ewig, hä? Oh, schau, unser Heli. Wo ist er? Oh ja. Oh ja. Scheiße, geht's mit auf die Stadt zu. Ja, können wir uns irgendwie treffen? Ja, ich fliege mal zu dir rüber. Ja. Komm, Ich glaub, komm. Oh. Jedes Mal, wenn ich. Ja, wir müssen, glaube ich, ein bisschen schneller sein wegen dem Schulti, der ist unter uns, oder? Wo ist denn der Schulti? Nein, der ist ganz weit Nein. oben, der Schulti. Komm mal, geh mal einen Sturzflug, Schulti. Ich sehe euch da, glaube Ah, jetzt. Ah, da, schau. Das ist auch noch geil. Oh, jetzt ist er aber gerade fertig. Wenn wir ein bisschen Richtung Land fliegen, weil sonst. Ja. Ja, jetzt sind wir Oh. nicht unten. Oh, jetzt ist er fertig. Oh nein. Oh nein, Oh, ich hab gezogen. fuck. Tot. Oh! Oh, ich hab's überlebt. Schulti, du? Ich habe den Fallschirm noch gezogen. Ja, ich eben auch. Oh, aber jetzt komme ich auch ins Wasser. No, du! On the beach. Nicht so nah. With the shark. The kiffing shark. Leck, der dampft anders aus der Fresse aus. Voll, ja. Oh. Geile Ja, Sicht. da ist immer zu viel raucht. Ist nicht im Weißen Hai zwei oder dreimal so etwas passiert? Haben sie doch auch die Luft Der gesprengt? Deep Blue Sea. Oh, Achtung. Deep Pussy. Deep Pussy. Oh. Oh! Oh. Hure zusammengelegt. Das hat übel ausgesehen. Deep Wieder mal Pussy. Granaten fallen lassen. Das ist ja granatig. Also, wir haben euch versprochen, wir haben eine Level 70 Mission für euch parat. Und weil wir Spridey Fox heissen und uns das Wort nicht halten, haben wir natürlich keine. Aber das ist nicht unsere Schuld unbedingt. Weil sie schicken uns einfach nichts. Aber anstelle von dem machen wir jetzt ein Boot in die Bucht. Das wird sicher auch der Pleasure. Findet ihr auch, meine Kollegen? Ja. Okay. Oh, Ich bin leider gerade gestorben. Schwer natürlich, hä? Nicht vergessen. Auslieferungsverfahren. Freunde, so, ich habe Einladung geschickt. Oh. Jawohl. Das richtige Tönt Schuhwerk für eine spannend. Mission natürlich. Ganz klar. Gut gegrillte Sohle ist alles. Der Schulti sieht aus wie der. Ja. Der von New York, meinst du? Noch Gitarre fehlt. Wer ist das? Der Singing Cowboy da. Nein, ich habe mehr einen anderen gedacht, einen aus der horizontalen Branche. Ein ganz übler Sieg. Also. Pirsche. Das nimmt mir jetzt aber Wunder, was das ist, du. Hei, hei, hei. Gespanne wie ein Pfeilbogen. Hoffentlich ist es ein bisschen näher, hä? Wäre noch Und wieder praktisch. kein Auto. Meins ist irgendwo im Ghetto. Meins ist da. Nein, ich habe doch so einen Buggy. Zwei Plätze. Ja. Meins ist beschlagnahmt. Ja, super. Ah, Oh, schau, da da haben hat es wir einen Prius. Zwei Plätze. Ein Prius, ne? Das passt zu meinem Outfit. Oh nein, sorry. Ich sah dich nicht kommen. So, wo müssen wir denn da an? Nein, fick die Wand an. Weißt du, wo das ist? 11 Hey. Kilometer. Hey, aber zuoberst oben. Aber zuoberst oben. Oh nee. Wenn wir uns umbringen und dann wieder der Ja, Billigtrick. Das ist schon ein bisschen billig, hä? Ah, ist kein Heli rum, meinst Soll ich Merryweather anrufen? du? Aha, ja, das könntest du, hä? Also, wir sind zwar gerade beim Heliplatz. Schon, machst Ja. du noch einen, setzt du einen Punkt am Heliplatz? Ich weiß irgendwie nicht so, wo er ist. Da rauf. Da rauf. Und dann, Ich nehme dann da runter. Und dann... Gott, vertell, ich komme einfach nicht aus. Also siehst du nicht da unten? Wo durch? Ah, dort. So viel fahre ich da rum und komme mich immer noch nicht aus. Ich bin schon kein Pfadfinder. Halt. Ja. Ist natürlich kein Habt ihr? einziges Einmal. Ist einer? Acht, ja, gsi. Nein, so ein Ass. Oh, Ah, da komm. kommt wieder runter. Ha, ha, ha. Nein. Er ist sich nicht sicher, ob er landen will. Verdammt. Das ist so mühsam. Ist er weg? Mhm. Ah. Mit Merryweather will auch nicht landen. Hey, nein, komm da. Aber stimmt, es ist schon unglaublich, wie die Merryweather immer wieder Piloten finden. Ne? Das ist schon recht gehabt, Thomas. Ich meine, es ist nicht so ein attraktiver Job, wenn du weißt, all meine Vorgänger sind verschossen worden. Ja, schon. Genau, wenn der anläutet, dann ja. Wissen sie genau, was ihnen blüht. Ja, voll. Willst du schon mal reinhocken? Mal eine Runde drehen? Mhm. Brumm, brumm, brumm. Und noch ein kleiner Stunt für unsere Zuschauer. Hui. Mhm. Jetzt von weitem siehst du doch meistens wieder kommen. Mhm. Meistens, aber jetzt nicht. Nix umen, nix umen. Schuld, ich hoffe schwer, du hast einen, ja? Hey, er schwebt einfach da oben und er will nicht runter. Sicher. Hast du echt Das Unterstützung bestellt? Hurengeil. Das bestelle ich Ah, einen da. Ist mir auch schon passiert, dass ich Unterstützung bestellt habe, anstatt Ja, aber dann wär's nicht so ein Hellion. Nicht. Ist doch so einer, der kann schiessen. Hello, you're through to Merryweather Ah, Security God damn it. Consulting. What can I Wollen do wir auch for noch you? mal einen Kommt. bestellen? Nein, wär Kommt. schon abholen. Kommt da einer, oder? Kommt einer? Ich höre etwas. Ah, das ist doch. Das ist doch, das ist doch. Wahrscheinlich wären wir schon wieder halfway there. Mhm. So kann ich keinen bestellen? Glaube ich gar Ich kann nicht. nicht. Nicht verfügbar steht. Ja. Hey, sonst Scheiße. Einen Luftschlag machen. Goodbye then. Das glaube ich ja nicht. Ja, sonst fahrst du halt schnell hoch. Easy. Liebe Zuschauer, jetzt werdet ihr einen Highspeed sehen. Sally zusammen. So, und schon sind wir da. Ist jetzt aber schnell gegangen, hä? Jetzt machen wir uns ein bisschen verteilen. Siehst du, dort hinten hat's so 4, 5 Leute. Ah, ja, dort unten, hä? Welchen nimmst du? Ah. Boom. Boom. Ja, das ist easy. Es hat noch näher auch noch ein paar. Ah. Apropos. Ein Boot in der Bucht. Ich sage Trevor Stein. Ja, scheiß drauf. Ja, gehen wir mal. Jetzt hat die schier abgebrochen. Und ich düse, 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 düse im Sausenschritt. Oh. Hure wellig. Hure, hure wellig. Und ich düse, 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 düse im Sausenschritt. Ja. Piece of Cake. Achtung, Bombe. Oh, macht nichts. Nein, bist gestorben. Ich bin on fire. Ja, tut mir leid. Ich tu mit dem Granatwerfer mal ein bisschen räumen da. Nein, wir auch nicht. Schon? Aber den Oh, Namen ja. schon. Siehst du nur, wie vergesslich das wir sind? Oh, hinter uns, hä? Ja. Erledigt. Oh. Nochmal einer. Hinter uns. Doch nicht. Ich glaube, wenn wir im Boot sind, kommen noch mal ein paar. Ah, Boot, ja genau. Fucking Cello. Das Boot. Mega, wieder gegangen. Ah, jetzt müssen wir wieder durch den Kanal durch. Dort. Apropos Kanal, tönt doch unseren Kanal abonnieren. Das wäre hure geil. Dann kommen wir immer die neuesten Videos über. Kann ich nur wärmstens empfehlen. Und könnt uns weiterempfehlen. Ja. Euren Schulkollegen. Kindergartenkollegen. Berufskollegen. Pilotenkollegen. Hey, Flakheim-Kollegen. Ab wann ist das Spiel freigegeben? 18. Okay. Ja gut, es gibt sicher solche, die bis dann im Kindergarten hocken bleiben. Ja, das Bootfahren, das macht schon Laune. He? Schau jetzt noch, schön. Schau jetzt, schau jetzt. Ui. Jawohl, du. Hure schön. Ich hoffe, dass... Oh, look, Action gibt's. Ein Hubschrauber. Ja, aber der ist schon hure lang dort. Aber er will einfach nicht kommen. Mit Co. Mensch, wie lange dauert das denn? Fährst denn du richtig überhaupt? Wir müssen wieder in den See rein da. Schau mal auf der Karte. Aha, müssen wir musst wieder den Fluss rauf? Violett. Ja, aber, Oh, so geil. ja, aber das ist normal die erste Station. Ist aber nicht die gleiche Mission, die wir schon gemacht haben, oder? Letztes Mal sind wir doch von dem Steg da ausgefahren. Nein, letztes Mal war Mettbrötchen gewesen. Ah, Mettbrötchen, genau. Aber es war ähnlich gewesen. Mhm. Irgend so ein Lecker Bootfetischist, der halt von allen Boot klaut. Mhm. Achtung, Boje. Boje. Aber jetzt haben wir mal schönes Wetter. Yeah, boy. Oh, der Kelly kommt. Achtung, Kelly. Ja, könnt ihr den aus dem Weg räumen? Da kommen wir noch mal ein paar links. Ja. Das mache ich dir schon gern. Wo ist er denn? Nachher heisst es wieder, erledige die Lust. Soll ich warten? Ja, kann schon. Ja, nein, ich will nicht. Können wir noch ein bisschen Fun haben mit denen, nicht? Ja, ah, da muss ich aber aussteigen. Kein Problem. Weil ich sterbe jetzt dann gerade. Da Auto. Ja, das wär's gewesen. Oh, ich auch. Scheiße. Wo bin ich? Wo bin ich? Oh, Ja, ich schau mal zu. das ist immer schön. Ich schaue auch bald zu, habe ich das Gefühl. Oh. Und tschüss, Jacob. Adien. Ja, dann würde ich glaube fahren. Das habe ich mir ein bisschen anders vorgestellt, irgendwie. Schon. Komm, ja, komm, Schuld. Ich bin auch gerade tot. Na komm, bring's zu Ende. Ja, das schaffst Geil, ey. Über einen Helikopter. du. Ja, aber das ist doch Ja, das dritte schaffen wir das. Herausforderung. Mhm. In so einem Moment wäre Panzerfaust gut, hä? Oh ja. Aber ich glaube, auch mit dem Granatwerfer ist es relativ gut, sonst fährt jemand anderes. Aha. Kommst viel weiter als mit der Granate. Aber kannst nicht so gut zielen mit der Panzerfist. Kannst nicht so Ja, gut fisten. Panzerfist kannst du auch nicht so gut zielen. Aha, ja, etwas, was in Bewegung ist, nicht? Ja, du. Das mal klappt's. Jawohl. Tankfist. Ohne Fahrt. Ist auch gut. Ja, Ist auch mit schön. Cargo Bob. So, lohnt sich sein Auto hocken? Nope. Nein. Wir sind immer noch im Strandoutfit. Oh, Warte, ich steig. Können wir von der anderen Seite. Vorher Oh, sind da wir ganz auf dem Berg oben gewesen. Oh, oh, da kommen da jetzt die verrückt da? Assholes. Aber das sind nicht böse. Normale Aha, das sind- Touristen. Ah, sorry. Weiter hinten. Have a nice day. Ja, aber wo? Hier ist der Punkt. Schaupunkt. Ja. Ew. Ah, da. Hä? Super. Das kommt gut. Ist ja schön da. Blue Lagoon. Ich muss schnell pissen. In die blaue Lagune. Lass uns in die Lagune pissen. Oh. Das macht dann wirklich auch zum Betteln. Vamos a la playa. Oh. Ist einer auf dem Hocker oben, oder? Oh, da hat's verdammt viel. Wir schlagen euch zusammen. Oh oh. Scheiße. Das Auto steht auch noch lustig da. Ja, das ist ganz gut gewesen. So. Mehr oder weniger aufgeräumt. Tipptopp. Ist das falsche Boot, ey. Ja, ich nehme das auch noch mit. Ja, aber dann können wir nicht gut schiessen. Ja, schon. Ah, auch Punkt. Ist echt ein bisschen busy. Auch Punkt. Ich muss noch schnell einen Snack essen. Aha, ja. Lecker Mettbrötchen. Habe ich echt das Lecker Mettbrötchen. Das Brot wurde von Knot eingesammelt. So, Wo laufst Wegen du? Hut komme ich nicht unten durch. Was machst du da? Aha, jetzt. Hä? Ja, Pharma. Kennst du eh noch, aber. Du kannst nicht testen, wenn du ein Fahrzeug benutzt. Ich benutze gar nicht. Du legst dem Zeug umeinander. Leck, du zitterst im Zeug rum. Bist du am Hocken rein? Nein, ich kann eben nicht. Er Aha. kommt nicht durch wegen dem Hut, steht er oben an. Super. So ein Löw. Das sieht aber recht geschissen aus. Ja. Ja, jetzt, yeah. Bist du drin? Ah, jetzt, ja. Schon wie das Boot so schräg war, ist er unten durch. Drüber gumpen. Super. Oh. Ah. Ja, das Wasser ist schon animiert. Hey. Mhm. Haben das Wasser geiler gemacht? Am Anfang habe ich es nicht so geil gefunden. Irgendwie. Ja, schon, ja. Jetzt sieht es ja hure geil aus. Hure geil, hure geil. Wie Greenpeace. Ja, vor allem die Rauch-Dings da. Bitte kein Büro. So, können wir anfangen. Ganz schön. Ja, schön. So, jetzt geht's los. Oh, Oh nein. Oh, Schulter über Bord. ich kann nur wollen aufstehen. Oh, da kommt schon der Heli, Achtung. Ja, wenn wir irgendwo anhalten, oder? Ja, schon. Oh, kannst du jemanden abknallen? Schon? Yep. Im Heli? Ja, irgendein Schütze. Ja, sehr schön. Oh, das ist nichts. Oh, ich glaube. Ah, bin ich jetzt der Pilot? Ja. Ah, sag nicht. Das habe ich jetzt also nicht realisiert. Aber wartest du dann noch? Hm? Achtung, Schulter. Ich glaube, der schießt eh nicht mehr. Oder ja. Oh, einer schießt noch ganz aggressiv. Gut, Ja, jetzt. Ei, ei, ei. Adien. So, weiter geht's. Hoi. Oh, das shit Ich glaube, der Schulti steigt am besten vorne ein. Wegen seinem Hut. Da schiesst irgendwie schon wieder. Ja, dort Schiesst, vorne. Oh ja. Wo sind die? Hure weit. Ah, dort. Komm, du Schweinebacke. Jawohl. Hey, zechen sich. so. Du musst voll für das Ding hineinklettern. Komm Nur wegen dem jetzt. Scheiß Hut. Siehst du, da kommst du auch nicht durch. Nein, das ist hure scheiße. Ah, ich bin rausgefallen. Das ist draussen, Achtung. Und da kommt schon wieder ein Gegner. Schon. So, jetzt sitzen wir mal ab. Hä? Wo ist denn der? Ah, dort hinten. Seht ihr jemanden? Ich fahre jetzt einfach, sonst muss ich sagen, wenn ich den anhalte. Ja, gehst weiter. Oh, jetzt bist du am Rumzicken. Beim Steuerrad drin. Ja, bei Schönwetter sieht das Wasser viel geiler aus. Ja, voll. Oh, Schulter. Oh, Oh nein! ist Oh, das da ich bin voll in die gewesen? Strömung rein. Oh, Oh, da ist das Auto. Und ein hoher Lastwagen. No, scheiße. Dami nochmal. Hure, Hure. Nein, und ich gehe mit dem Messer auf die los. Das gibt's doch nicht. Ah, das ist doch. Oh. Na je, Ganz schön. aber knibbig gsi. So, Oh. oh, jetzt kommt schon das nächste Auto. Ja. Schön. Tipptopp und nochmal eins dort hinten. Yep. Oh. Oh, Jo. no, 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 Und no. fährt ins Wasser rein. Sind wir irgendwie. Sehr schön. Okay, ja, Jo, wo ist denn weiter das Boot? geht's. Da Hey, vorne? nein, wie komme ich da runter? No, no, no. Wo bist du denn schuld? Bist du da oben? Oh nein. Bin Musst grad zuschauen, runtergestürzt. hä? Oh ne. Ja gut. Wo ist denn das lecker Mettbötchen? Ah, dort unten. Da hinten. Oh no. Wunderschön. Wo bist du? Ah, da. Nein, das ist so dumm manchmal. So ein Ja, da ist Depp. halt die Strömung, ist ein bisschen scheisse. So. Bis zum Tod. Oh. Wow. Ganz schön. Und jetzt boom. Kommt echt jetzt noch jemand? Ich glaube, wir haben jetzt auch viel schon abgeknallt. Ne? Bis zum Tod. Spalti Fox. Oh. Das sind zum Zelten, du. Mhm. Wow. Oh, da ist ein Asshole gewesen, hast du gesehen? Mhm. Ja, der. Das ist nicht so tragisch. Oh je. So, Europa Park. So. Jawohl. Hey, das sieht hure geil aus mit dem Weasel News Filter. Aber da der Live News Filter. Hab ich noch gar nicht gemacht. Ja, sterben mal. Ja. Das kommt oft genug auch so vor, das muss ich nicht. Alamosee. Letztes Mal hat es doch noch Lampen gegeben, da, gell? Wo wir angekommen sind. Mhm. Ja, voll. Also zuerst nicht. Wie gar Ja. niemand dumm war. Genau. Mhm. Nachher sind da Döffli-Buben gekommen. Müssen wir überhaupt da hin? Ich glaube nicht. Aha, nein. Sicher im Meer aus, auf der anderen Seite. Mhm. Ah, nein, beim Trevor. Aha, okay. Aber wahrscheinlich ist jetzt da Endstation, ne? Weil es ist ja nur... Was ist es? Was für ein Level? Wie heisst's? Weiß nicht. Ein Boot in der Bucht. Ah ja. Level 40. Ah doch. Ja, dann lassen wir uns mal überraschen. Aber das ist doch gewesen, hä? Ja. Oh, oh. Was sind das fertig? Wunderschön. Perfetto. Ja. Wälde. Spritey. Wir sind Spritey. Wir sind nicht das Hilfe Spidey Fox. Okay. Hure viel Kohle habe ich bekommen. Gell? Du schon wieder. Mhm. Das mir geht's ja richtig gut. Die wissen, dass ich ein bisschen knapp bin. So, machen wir noch ein Rennen. Oh, Monaco GP trifft GTA. Oh, den habe ich schon. Düse. Schade. Ah, oh, rechts. Und ich düse, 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 düse. Ah, den habe ich auch schon. Verdeli, ey. Aber das Düse. Und ich düse, düse, düse. Das linke habe ich noch nicht. Das links oben? Links Ja. habe ich auch nicht. Ja, ich auch nicht. Ist zwar wieder ein Düsenjägerfutz, aber Ja, aber ist... was will man da machen? Ah, nein. Ja, das ist sicher lustig. Ist sicher unter der Brücke durch und so Geschichten. Hä? Ich glaube, die Entwickler von GTA sind durch hängen geblieben und wir können nur noch rennen und so. Mhm. Capture-Sachen. Voll Das ist anders. am geilsten finden. Ja, schon. Das sind die Einzigen, die es geil finden. Wir müssen das ausbaden. Die sollen doch so richtig geile Missionen machen, wie im Offline. Mhm. Ja, voll. Auch so lange, weißt du, wo hure schwer sind. Ja. Das ganze Hochhaus durchkämpfen. Ja, der Thomas, wie die, die du das letzte Mal gemacht hast, weißt du, die, wo du musst mit dem Flugi in den Frachtflug reinfliegen. Ah ja, genau. Das wäre doch hure geil, ey. Das wäre geil, ja. Das könnte es wirklich einfach machen. Also ja. Ja, voll. Aber nein, wir müssen Flugzeugrennen machen. Ja. Der Screen ist auch ein bisschen führig da. So, jetzt wette ich einmal auf den Knot. So. Volle Düse, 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 Düse. Der schwabbelt recht umhin. Oh nein, Waffen freigegeben. Ah, fucking Chilo. Und ich spiele ohne Ton. Können wir mal, ob es kommt. Wieso spielst du denn ohne Ton? Ja, weil ich habe es noch nicht geregelt mit meinem Mikrofon. Lustige Kehrtidee. Ja. Zum Glück sind die Starkstromleitungen durchsichtig. Ja, verdammt, jeder Schuss Ja, ein und ich habe Treffer. den Checkpoint verpasst. Gibt's Sieht nicht. jetzt aber gerade recht. So schiessen von hinten. Das macht man doch nicht gewissen Kreis. Oh no. Oh yeah. Oh yeah. Der Abendsonne entgegen. Wo ist denn der Knoter? Nein, verteile ich, aber jeder Schuss ein Treffer. Jetzt mache ich den Ton an, jetzt ist mir scheißegal. Jetzt ist wahrscheinlich schon spät. Knut zieht wieder davon. Ist ein friedlicher Mensch. Keiner geht am Klauser. Ja, das ist kein friedlicher Mensch. Bist du eigentlich auch mit Aufholen drin? Ja, ich nehme es an. Sonst wäre ich schon lange im Ziel. Du, aber so richtige Autorennen könnten wir auch wieder mal machen, hä? Weil ich glaube, die haben wir schon Im alle echten gemacht Leben? und Aha. im echten Leben auch, ja. Wir könnten wieder mal selber etwas erstellen, ja. Ah ja, richtig. Ah, stimmt. Das cooles Rennen. Ich hole einen Scheissdreck Das auf. Flugzeugrennen. Ein Flugzeugrennen wollte ich auch mal erstellen. Ich auch. Oder Schon ein lange mein Boot. Traum. Mhm. Wasserschanzen müssen wir auch mal ausprobieren. Es gibt so ein Rennen, wo musst mit Schanzen mit dem Töff über den See. Ja, genau. Das hast du mir mal gezeigt. Oder? Ah ja, genau. So Ah ja, genau. Nein, schon wieder verpasst. Ey, verdammt. Immer am Labern. Ja, und jetzt kannst du mich nicht einmal abschiessen. Voll die Orientierung. Jetzt machst du. Ah, ja. Das bringt mir sicher auch nicht mit diesen Wasserschanzen. Das wäre geil. Oh, das ist ein Der Knopf, Rundenrennen, oder? Ich drei sehe dich ja mit Runden. 3 Sekunden beim Start und nachher nie mehr. Ah nein, 2 Runden. Nein, ich gebe auf. Aber es hat ein bisschen zu wenig Möglichkeiten zum Fehler machen. Ja, schon. Ist ein bisschen langweilig. Also ja. Zwischen den Hochhäusern ist aber schon lustig. Hochhäuser. La la la, ja, das ist immerhin noch attraktiv. Zwischen den Hochhäusern. Haushöher. Haushöcher. Hippies, damn Hippies. Der Chris Maradona hat eine persönliche Bestleistung, das heisst, Dritter Platz von drei. Ist doch aufholen drin, hä? Sonst hättest du das wahrscheinlich nicht geschafft. Soll ich mal ein Looping machen? Das ist die erste Ja, mach, Runde, Thomas. ich habe das noch nie vorher geflogen. Aha. Ja, schade. Komm Thomas, du deinen Zuschauern ein bisschen etwas bieten, so flugtechnisch. Ein paar Kunststücke einbauen. Einmal Looping. Einmal Ja, Messer. du kannst grad mitmachen. Mach mal ein Looping. Messerflug. Mach ein Looping mit einer Schraube. Ja, schon. Oder ein Dreier Barrel Roll. Devil Wall. Trümmelige Karussell. Aha, das ist ja. Das macht ja keinen Sinn. Ja, jetzt bin ich ja recht Kurs Und wie lange dauert das noch? Ja, wo sind ihr? Bist du Ja, etwa jetzt 10 Mal da kommst. vorbeigeflogen? Wie? Bist du 10 Mal da vorbeigeflogen? Ja. La, la, la. Top Fun. Nein, ich hure dummer Hund. Nein, das ist so ein Scheiß. Ja, freut sich wieder ein. Und ich penne, ich träume dem Flug an, den ich sehe, anstatt drauf schiessen. Gibt's doch nicht. Ah, es pfeift wie eine Sau. Ui. Ui, nein. Ui, yes. Da ist Scheiße zum Ausweichen. Ui, das war nicht gut. Ich mach dich fertig. Voll abgestürzt. Checkpoint. Jo! Checkpoint. Jawohl, du. Checkpoint. Oh nein! Was habe ich gemacht? Ich hure Lau. Das war ein Selbstunfall gewesen. Da komme ich in die komplette Krise über, oder? Jetzt hör doch mal! Vor dem Ziel, du. Scheiß den Dreck, du. Schieß dich ab. Verdammt. Toll gsi. Ja, ich bin wieder Letzter, oder? Wie immer. Schlimmer, schlimmer wird es nimmer. Hast gar nicht gewettet. Mal auf dich? Nicht, auch nicht. Ist das 1000? Bargeld. Hä? Ach. Ah, das ist wieder zum Vergessen, oder? Karl, das. Noch ein tolles Rennen. Das Beste überhaupt. Beste überhaupt. Das, Das ist müssten wir super gerade machen. Beschreibung. Das müssten wir Ja. gerade machen eigentlich. Das ist ein Komm, das deutsches. machen wir doch. Ist das. Was, ein Noch eine deutsches? Bonusrunde für euch. Ja, ich nehme nicht an, dass die Übersetzer noch. Also das Zeug noch drin übersetzen. Aha, meinst Ist es Du verifiziert? machst doch alles auf Deutsch, oder? Aha. Schon. Also auch die andere Mission und alles. Ja, aber die. Also, ja, weißt du, die selber erstellt, ja nicht? Oder nicht alle? du? Sportwagen. Also die, die veröffentlicht sind, da Sprünge, Sprünge, Sprünge und so Zeug. Irgendwie sind alle Deutsch. Was ist gestanden? Sandbox? Egal. Egal. So gut. Es nimmt mich jetzt wunder, ob das wirklich das beste Rennen ist. Mal etwas Leuchtiges. Ja, etwas Helles. Nachher muss man wieder umziehen. Ich friere ein bisschen so. So, jetzt mache ich Wette platzieren. Das beste Rennen überhaupt. So. Ich habe natürlich einen Scheisskarren genommen. Brumm. So, das Rennen geht jetzt am Ende zu. Ganz Geht. am Anfang vom Ende. Jetzt verreist doch du. Sicher der verreist du Cover doch. da, oder? Es kann nur einer sein. Es kann nur einen geben. Der Knoten, der kommt bei dem Zehn. Das ist ein Scheisskarren. Leck, das Ja. geht ab wie Sau. Ach, du Ich nur eins touchieren, nachher bin ich schon verübelt. Touché. Touché, touché. Nein. Drecksack. Ich habe schon gesehen, was du vorgehabt hast. Scheiße! Keine Bombe legen. Ich fahre wie der Wind. Oh nein! Fast ein Checkpoint von. Oh shit! Das war nicht gut. Amo, Ja, das war ich hab ein Uhrenschwein gehabt. Wer baut die Schanze rein? Hey, das ist ein Scheisse, wenn ich da. Windschatten, hey. Das ist also, ich muss schon sagen, das ist schon eines der besten Rennen Ja, ever. so ein Scheiß. Fahr ich noch das Loch ab. Mm. Ja, aber es fetzt wie eine Sau, oder? Anders. Kannst du jetzt mal so richtig Gäse geben da? So, jetzt kannst du deinen Zuschauern noch etwas zeigen. Ja. Ein Looping oder so. Ich drifte jetzt nur noch. Oh, Achtung, jetzt zum Bus. Bess. Oh, Ein Bus ein Bus, unter dem ah ja. Tunnel. der ist aber ganz fies. Richtig fies. Das ist nicht gemeint. Nein, ja. Das ist fies. Dass das Rennen verifiziert worden ist. Grenzt Also- an einem Wunder. Ja, also ich muss schon sagen, hinter dem Schulti ist das doch fast eines der geilsten Rennen. Eigentlich könnten wir das noch, wo wir das andere Rennen von mir noch Wie heisst das, online dein stellen. Rennen? Dein geil. Sky High haben wir schon gemacht. Mhm. Das FK Style hat's noch. Ist Sky High auch der, wo du am Strand vorfährst? Nein. Der FK Style ist der, wo du am Schluss ins Meer reinkommst. So einen Sack. Fünf Überholmanöver. So komm, ist das Rennen mal fertig. Wollt mal gewinnen? Gehen wir recht lang. Ich glaube, ich verliere alles mein Geld immer beim Wetten. Ja. Du, schalte mal einen Gang höher. Oder tiefer, oder? Ich glaube, ich habe den Knoten im Arsch. Ist das möglich? Hm? Verstehe dich leider fast nicht. Knotenmarsch. Ein Knoten am Arsch. Ich bin etwa 10 Kilometer hinten dran. Ah, bist du? Dann ist das der Bastardo. Selber schuld. Ja, Ja, genau, Das sieht der nach nimmt- Ziel aus. Das sieht nach Ziel aus. So ein Low. Das gibt's doch ah, ist er nicht. noch nicht im Ziel? Ah, ich hab gemeint, der eine ist im Ziel. Da habe ich noch eine Chance. Ah, der auch noch. Nein, verdammt Jawohl. nochmal. Das gibt's doch nicht. Verdient. Wieso gewinne ich nie? Ja, also ohne GTA ist es nicht so witzig. Sagt der, der zuhinterst ist, schon klar. Ah. Wobei für den zuhinterst sollte eigentlich GTA am lustigsten sein. Ja? Ja, aber. Was? Aha, ja. Blöd. Jacob, blöd, blöd. Ist so leislich. Du bist leislich. Nein, wirklich. Ja. Ja. Ist jetzt Leise besser? rieselt der Knut. So, dann Dem würden Fall. wir uns mal verabschieden, Anatol. Wunderschönen Abend zusammen. Ja, schön. Ciao. Ciao. Ciao.